Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind beim letzten Mal stecken geblieben, immer noch beim Gleichen, beim Radiant, oder wie genau man das ausspricht, hei, hei. Ich würde mal sagen, wir machen mal weiter, wo wir stehen geblieben sind, und zwar lassen wir uns gemütlich mal unsere Seelen auffüllen. Das ist gerade momentan unsere Combo. Mir ist empfohlen worden, dass ich mal den Sporenpilz mitnehmen soll, aber ich habe mir dann gedacht, komm, ich probiere es jetzt gerade nochmal so in dem Verlauf da. Ob das irgendetwas bringt. Ich soll auch anfangen, versuchen, mehr den Hieb, also den Hieb nach oben probieren. Ich weiß gerade nicht mehr, wie man der heisst. Also der da. Weil er ziemlich guten Schaden verursacht. Und dass ich sogar einmal bis zur letzten Phase gekommen bin und so weiter. Jetzt ist 2 Tage kein Video erschienen, für das muss ich mich mal entschuldigen. Am Samstag bin ich helfen zügeln, vom Morgen bis zum späten Abend, dann hat es nicht mehr so geklappt und am Sonntag hat mir einfach alles so weh getan, dass ich gefunden habe, ich glaube, heute wird nichts mehr mit aus dem Bett aufstehen. Auch heute merke ich noch ein bisschen, dass mir alles ein bisschen weh tut. Aber ich glaube, das liegt alles gut im Rahmen. Ich würde mal sagen, wir sind soweit, jetzt am Radiant 1 in den Arsch zu treten. Let's go! Zuerst Hollow Knight und nachher das vergessene Licht. Jetzt bin ich nicht ganz durchgekommen. Okay. So, bis jetzt läuft das schon ziemlich gut. Wir schauen, dass wir da jetzt wirklich den Hollow Knight einwandfrei besiegen, wie bei jedem Mal eigentlich. Also gegen den haben wir ja jetzt bis jetzt noch nicht allzu schwierige Probleme gehabt. Ah, jetzt aber, hä? Jetzt hat mir gerade noch eins ins Viertel getreten. Nice, danke meine liebe Melodie, dass du da noch kurz abgewehrt hast. Und schon sind wir im Abteil, wo er sich wird anfangen erstechen. Das ist schon ziemlich gut. Können wir schauen, dass wir jetzt eigentlich langsam so fast das Ende kommen von dem, was er so zu bieten hat. Ja, den Schaden nehmen wir noch in Kauf, weil jetzt wird es eh gerade vorbei sein. Komm, komm. So, ich glaube, jetzt haben wir es schon geschafft. Jawohl! Jawohl! Und rein in die Meute. Let's go! Let's go! Radiant, wir kommen. Und das mal nicht ohne sonst, weil jetzt werden wir ihm wirklich einfach das Licht ausklopfen. Nicht mehr oder weniger. Jetzt dürfen wir ihn noch wieder herausfordern. Jetzt warte ich aber noch ganz kurz, bis wir wirklich alle 4 Flüge haben, dass wir am Anfang direkt einmal ziemlich guten Schaden verursachen. Ich glaube, jetzt sollte ich mal so langsam lange. Nein, jetzt hat es gerade das vierte nicht gedingselt. Jetzt habe ich gedacht, das langt gerade noch, dass das vierte Flügel von mir spawnt. Aber wie es aussieht, nicht so ganz. Aber wir schaffen das auch so, würde ich sagen. Ich glaube, das schaffen wir auch so. Das vergessene Licht. Let's go! Danke in dem Fall vielmals schon mal an meine liebe Melodie. An meine liebe Melodie, dass sie das so super abgewehrt hat jetzt gerade. Ah, jetzt habe ich den falschen Knopf gedrückt. Mühsam, jetzt muss ich schauen, dass ich nicht allzu sehr und so viel Seelen verschwende. Nein, falsch, ich habe doch in die richtige Richtung gedrückt. Nein! Ich absolute Nudeln! Oh, die habe ich vergessen, dass die kommen. Die habe ich wirklich vergessen. Okay, wir bleiben mal einfach auf dieser Seite, bis wir mal den Platz wechselt. Nein! Und schon wieder gescheitert. Ja, nein, hey. Ja, nein, hey. Wieso passiert mir das immer? Ich wollte es doch einfach irgendwie anbekommen. Ich wollte es doch einfach irgendwie anbekommen. Ich würde sagen, let's go. Probieren wir es nochmal. Probieren wir es doch gerade nochmal. Zuerst wieder mal gegen den Hollow Knight, danach gegen das vergessene Licht. Ich hoffe, dass wir es eigentlich das mal anbekommen. Jetzt habe ich schon langsam viel Anlauf gebraucht, würde ich mal sagen. Also jetzt sind wir langsam wirklich an dem Punkt, wo ich sage so, let's go, komm. Schaffen wir, das schaffen wir. Also den Hollow Knight haben wir ziemlich gut im Griff. Was wir noch nicht so, also, was ich noch nicht so im Griff habe, ist der Radiant. Irgendwie bringe ich das einfach nicht an, dem richtig auszuweichen und ab und zu noch einen schönen, wunderschönen Fehlklick machen. So, irgendwie fehlt mir einfach der scharfe Schatten, ganz ehrlich. Hätte ich den scharfen Schatten, ich glaube, ich würde auch viel mehr Damage an beiden auswirken. Ja, den nehmen wir in Kauf, damit ich draufbleiben kann. So, let's go. So viel Leben hat er wahrscheinlich jetzt auch schon wieder nicht mehr. Okay. Also das mal überleben wir ziemlich gut bis jetzt. Also ich darf mich wirklich nicht beklagen. So, let's go. Ich glaube, es ist vorbei. Ich glaube, es ist vorbei. Da haben wir einwandfrei erledigt. Dann kommen wir in den nächsten Abschnitt rein. Let's go! Let's go! Let's go! Okay. Jetzt haben wir aber praktisch all unsere Seelen schon verputzt. Jetzt wird es einfach mit den Flügen eine Frage für eine Frage. Jetzt habe ich ein bisschen versucht, mal mehr mit unserem Hieb das zu machen. So. Schade, steht er jetzt auf der anderen Seite der Täne umeinander. Das kann ich gerade sagen, ein bisschen dumm. Komm. Etwa. Die Seelen antanken. Nein! Ah! Das war dumm von mir. Okay. Hä, was passiert jetzt? Okay, einfach mal ausweichen der Weise. Hä, haben wir es geschafft? Hä? Ich fülle mir das Leben an. Ich kann mir das Leben noch füllen, dann mache ich das auch. WTF? Einfach mal am Weg nach. Okay, wir gehen einfach mal am Weg nach. Und was jetzt? Okay, jetzt müssen wir in der Luft kämpfen. Oh Mann. Nein! Oh Mann! Ist das jetzt die letzte Phase gewesen? Haben wir sie die letzte Phase geschafft? Also wenn wir es jetzt schon die letzte Phase geschafft haben, dann werden wir es auch weiterhin anbringen, würde ich jetzt mal behaupten. Ich glaube, das könnte die letzte Phase gewesen sein. Aber wir sind halt auch mit ziemlich wenig Leben drin. Also es wäre wirklich cool, wenn wir die erste Phase so praktisch mit vollem Leben überstehen. Aber ich muss wirklich schauen, dass ich mehr den Hieb gegen oben benutze, weil ich habe jetzt wirklich tierisch gemerkt, dass das einen derben Schaden verursacht. Und ich gehe jetzt in dem Fall davon aus, dass wenn das Dunkel, also dass die Dunkelheit langsam kommt, dass wir dann an dem Punkt sind, wo wir langsam in die letzte Phase hineingehen. Also ich würde sagen, wir probieren es jetzt gerade nochmal. Let's go! So, zuerst Hollow Knight! Stirb, du Made! So. Hola, der ist so easy zum Besiegen. Schade ist das nicht der Endboss, sonst hätte ich ja da eigentlich praktisch gar kein Problem, mit irgendetwas zu machen. Ach komm jetzt, stich dich. Komm. Feierabend da, komm. Stirb einfach. Komm. Put, put, put. Ja, das macht mir nichts. Ich wollte jetzt da Schaden austeilen. Und das funktioniert jetzt auch. Jawohl! Nächste Phase. Also der Kampf ist ja wirklich Pillepalle im Gegensatz zum anderen. Was ist los? Ich bin die ganze Zeit am Überlegen, was der schlimmere Kampf war. Jetzt gegen den Radiant oder gegen den Grimm. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe fast das Gefühl, der Radiant, der macht mir mehr zu arbeiten, weil man halt wirklich mehr auf Ausweichen fixiert ist und so weiter. Jetzt muss ich einfach mal schauen, was für Fähigkeiten da gerade von Anfang an kommen. Wirklich gut ausweichen. Okay. Ah, Mann! Dass jetzt genau das scheiß Pünktchen muss kommen. Ja, komm. Ah! Okay. Bleiben wir locker. Hä, wieso hat's mich jetzt getroffen? Nice! Wow, Melodie, danke vielmals. Nein, wieso? Hä? Hat mein Kopf nicht so ganz mitberechnet. Was ist jetzt los gewesen? Oh, ich habe gar keine Seelen mehr gehabt. Ich habe gar keine Seelen mehr gehabt. Das erklärt vieles. Das erklärt so vieles. Mann. Mann, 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 Mann. Ja, Jägeli, dann versuchen wir es doch gerade nochmal. Juhu! Freuen wir uns doch gerade nochmal, gegen ihn zu kämpfen. Also langsam bin ich an dem Punkt wirklich jetzt also, jetzt sollten wir es langsam schon schaffen. Komm jetzt. Komm jetzt, in der letzten Phase haben wir es vorher geschafft und schaffen wir es jetzt sicher auch nochmal dort hin. Dola. Dich besiegen wir jetzt da ohne Wenn und Aber. Let's go. So, come on. Ja, mach du, erstich du dich. Das ist gar kein Problem für uns. Komm, einfach rein. Einfach rein, da müssen wir auch nicht richtig aufpassen. Der Hollow Knight ist jetzt wirklich gar keine Herausforderung für uns. So, let's go. Weiter geht's. Ab in die nächste Phase. Und das Mal setzen wir am Radiant ein Ende. Das Mal setzen wir ihm ein endgültiges Ende. Jetzt bin ich richtig motiviert am Start. Ich glaube, wir schaffen das. Let's go, let's go! So, da haben wir gerade einen guten Anfang gehabt. Ich glaube, jetzt wäre es wirklich sinnvoll, noch ab und zu mal einen Hit drauf zu geben, damit wir auch wirklich unsere Seelen auffüllen. Ah, ich denke, ich schaffe es noch durch. Ich muss nicht denken, ich muss machen. So. Bömbeli Action. Nein! Und tot. Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Wie dumm kann man eigentlich nur sein? Also, langsam frage ich mich wirklich, ob ich da einfach zu blöd bin für das Spiel. Ganz ehrlich. Also eben, mir ist empfohlen worden, ich soll einen Sporenpilz mitnehmen, obwohl mir jetzt gerade Larvenlied halt ein bisschen mehr zusagt. Durch das, dass ich halt so mehr Schaden kann auswirken kann. Ich wüsste jetzt nicht genau, wo Sporenpilz, wenn ich genau soll mein Leben anfüllen, ganz ehrlich gesagt. Wenn ich mein Leben würde anfüllen, dann würde ich halt eher den Schnellfokus mitnehmen. Und vielleicht sogar mehr Zauberschaden. Das wäre halt vielleicht noch genial, oder? Dass wir von Anfang an können sagen, hey, ich baller jetzt da mein komplettes Zeug rein und nachher let's go. Da müsste ich einfach beim Hollow Knight ein bisschen mehr aufpassen, oder? Eine schnelle Hieb, wenn ich zum Beispiel rausnehme, weil der mir im Großen und Ganzen im nächsten Kampf eigentlich gar nichts bringt. Weil den brauche ich halt wirklich jetzt hauptsächlich beim Hollow Knight. Dass ich jetzt, Sola. Jetzt setzt er die ganze Fähigkeit ein, weil er das Gefühl hat, mit dem hat er mir jetzt vorher Schaden gemacht, so viel. Dass er es jetzt nochmal anbringt irgendwie. Aber sobald wir da beim Erstechen sind, ist schon fast praktisch der Kampf vorbei. Oh, wir haben nur noch ein Leben, komm jetzt. Ach komm jetzt, mit dem einen Leben bringen wir das auch noch an. Wie mir die Melodie gerade mein Viertel gerettet hat. Oh mein Gott! Wie mir die Melodie wirklich gerade mein Viertel gerettet hat. Let's go! Dann auf ein neues. Es kann sich auch nur noch ein paar hundert Versuche handeln, bis wir das mal anbekommen haben. So, das ist... Okay. Ah, Mann. Danke vielmals, Melodie. Nein, falscher Knopf noch. Ich habe doch genau noch rechtzeitig gedrückt, wenn ihr mich eigentlich hops nehmen. Die wollen mich doch hops nehmen. Ich habe genau rechtzeitig noch mein Schattending eingesetzt, gleichzeitig geschlagen, aber... Ah, Mann! Ich Glaube, ich stelle mich einfach uhuere dumm an in dem Kampf. Ganz ehrlich, ich habe wirklich das Gefühl, ich bin einfach scheiße. Das Spiel macht mich mental fertig. Es macht mich mental richtig fertig. Ich kann es fast nicht glauben. Aber was soll's. Nochmal, nochmal. Mehr als 100 Versuche brauchen wir sicher nicht. Irgendwann haben wir mal so einen Glücksfall, wo es einfach funktioniert. Es wäre einfach cool, wenn wir den Kampf einfach könnten irgendwie mal überspringen, dass wir nicht da die ganze Zeit gegen den Hollow Knight noch kämpfen, sondern wirklich direkt gegen den Radiant. Dass ich mir da nicht die ganze Zeit muss den gleichen Kampf nochmal antun. So, er sticht dich, jawohl, dann ist nämlich der Kampf auch schon praktisch gesehen fertig. So, komm. Ja, aber da kann ich eh nicht gross ausweichen. Komm jetzt. Mach doch da jetzt kein Zauberstückchen. Genau. Geh einfach am Boden, sag, ergib dich und lass mich bitte mal mein Geschichtli da vollenden. So, let's go. Let's go. So. Lieber hier noch meine Seelen anfüllen, ein bisschen auf defensiver gehen. Das hätte mich jetzt eben nicht treffen dürfen. Das sind so Situationen, wo ich mich einfach frage, wie trifft mich das? So, wir bleiben jetzt einfach mal auf dieser Seite rein. Egal, was passiert, wir bleiben jetzt einfach mal auf dieser Seite rein. Ja, genau! Ja, genau! Ich komme Schübe über. Ich komme so Schübe über. Ich komme so Schübe über. Ich komme so Schübe über. So, einfach Neues. Irgendwann haben wir es bekommen, irgendwann bringen wir es an. Irgendwann ist der Tag gekommen, wo der Radiant fallen wird. So. Wenn nicht heute, dann morgen. Wenn nicht morgen, dann übermorgen. Nein, also ich bin wirklich gerade ein bisschen am Verzweifeln, weil ich einfach das ganze Gefühl habe, so, hey, das kann es ja eigentlich auch nicht sein. Aber ich darf mir da, glaube ich, auch nicht allzu viel Vorwürfe machen. Sondern ich sollte einfach mal in Ruhe das Spiel versuchen zu spielen, blöd gesagt. Vielleicht bin ich einfach auch zu hektisch in dem Kampf im anderen. Frage ich mich eben auch schon die ganze Zeit, aber ich habe immer Angst, dass meine Seelen ausgehen und so weiter. Und das macht mir halt schon ein bisschen zu arbeiten dann. Ja, von mir aus, dann spuck halt zweimal. So. Wenn so alles ist, dann wenn er da also sich wieder aufbläht, dann mach doch du. So, und erledigt. Und erledigt die Sache. Also, jetzt bin ich sogar zu schnell gewesen. Das Einzige, was ich mir überlege bin, ist, ob ich mal probiere, selbst wenn sie ihn so hebt, dass ich ihn einfach trotzdem weiter verprügle. Ob sich das Spiel auch so beendet und ob wir den Kampf da überhaupt nicht machen. So. So. Nein, wieso? Ah, Mann! Danke, Melodie! Was kommt jetzt? Aber das ist doch nicht fair! Wie soll ich. Das ist doch nicht fair! Ein Lichtstrahl und gleichzeitig das andere Bums-Dings da, hey! Wie soll man dem gleichzeitig ausweichen? Das ist doch voll die Verarsche! Das ist doch voll die Verarsche! Mann, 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 Mann. So, ich probiere es jetzt mal so rum. Ich probiere es jetzt wirklich mal so rum. So verbrauchen wir nämlich keine Seelen für die Flügen und gleichzeitig gehen wir jetzt voll auf Zauberschaden. Let's go. Let's go. Jetzt wollte ich es wissen. Jetzt wollte ich es wissen. Letzter Versuch. Ah, jetzt nicht. Komm jetzt, stich dich, los einfach zu. So, weil da können wir nämlich gemütlich nämlich die Seele wieder nachfüllen, egal was passiert. Komm jetzt. So, la, come on! Jawohl, ich glaube, das ist schon gewesen. Ich glaube, das ist schon gewesen. Jawohl. So. Schön wäre es, wenn wir auch im anderen Kampf mal so schnell vorwärts kommen wie da. Das wäre ja Luxus pur, Luxus pur. So, let's go! Nochmal! Ah! Ah! Jetzt lasse ich mich bei jedem Scheissdreck treffen, aber wenn ich mich zu fest darauf konzentriere, ja magischen Schaden machen an dieser dummen Nudeln. Ah, Mann. Ich glaube, ich spiele einfach zu schnell. Also es geht mir im Allgemeinen, es geht mir einfach viel zu schnell. Ich mache dir ein paar Mal ein bisschen Schaden und schon kommt da eine halbe Armee von Stacheln, Bömbeli und allem möglichen. Aber ich würde sagen, komm, jetzt probieren wir es noch einmal und dann beenden wir es für heute. Vielleicht haben wir ja im nächsten Versuch mehr Glück. Und ich werde auch mit dem Mehr-Zauberschaden jetzt mal bleiben, weil ich glaube, das wird uns wirklich eine gute Spur helfen, den schnell und so schnell wie möglich eigentlich zu besiegen. Und dann wirklich irgendwie am Anfang voll reinhitten und nachher ein bisschen langsamer machen. So, dich besiegen wir da locker vom Hocker. Komm, mach doch nicht auf schwanger. Mach nicht auf schwanger. Dass er mich noch getroffen hat. Komm jetzt, mach nicht schwanger. Mach nicht schwanger. Oh mein Gott, ich kann nur noch. Nur noch zwei Leben. Also ich muss schon schauen, dass ich da ein bisschen Gas gebe. Sogar nur noch ein Leben. Also wenn ich jetzt an dem scheitere, dann komme ich Vögel über. Okay, ich glaube, wir lassen es für heute. Ich glaube, wir lassen es für heute. Ich glaube, wir lassen es für heute. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Dann packe ich mir jetzt aber schon mal meine Seele ein. Dann können wir ja schon mal gemütlich auf dem Bänkchen abhocken. Und dann würde ich sagen, tut mir leid für schon wieder so tausende Fails. Aber ich hoffe und denke, dass wir es in der nächsten Folge besser anbekommen. Ich danke euch viel, viel mal fürs Einschalten. Lasst doch ein Abo und ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Und dann schauen wir, ob wir das in der nächsten Folge anbekommen, am Radiant mal eins ins Viertel und das Spiel zu beenden. Danke vielmals und tschüss!